Die sich hier angebotene Dreizimmer-Mietwohnung ist ab dem 1. Oktober 2014 bezugsfrei. Die Etagenwohnung befindet sich in Friedberg. Das im Jahr 1976 erbaute Mehrparteienhaus wurde 2009 saniert. Die Immobilie befindet sich in der ersten Etage. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, einen Keller und einen Außenparkplatz. Die Etagenwohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 100 Quadratmetern. Die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung beläuft sich auf 880 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.